song that I did in Blue Hawaii, ladies and gentlemen, and I'd like to dedicate Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. 1139 Mal live. Diese Zahl hat mir zumindest ChatGPT, die künstliche Intelligenz, geliefert. Ich muss ganz ehrlich sagen, liebe Freunde, es war es mir jetzt nicht wert, die komplett alle durchzuzählen, die Auftritte. Ich vertraue jetzt einfach mal drauf. Aber wenn einer von euch das besser weiß oder nachgezählt hat, der kann gerne das in die Kommentare reinschreiben und die Zahl korrigieren. Fakt ist, kaum ein anderer Elvis-Song wurde so oft live gesungen wie Can't Help Falling in Love. Warum das so ist, was dahinter steckt, darum wird es in diesem Video gehen. Toll, dass ihr wieder mit dabei seid. 1, 2, 3. Okay. Wie immer, bevor wir in das Video einsteigen, vergesst nicht, meinen Kanal zu abonnieren, wenn ihr es noch nicht getan habt. Der Kanal entwickelt sich prächtig und es wird beim 1000. Abonnenten unter allen Abonnenten ein Gewinner verlost, der einen wertvollen Preis bekommt. Also hängt euch rein, empfehlt den Kanal weiter und wer es noch nicht getan hat, abonniert ihn. Dankeschön. Lasst uns zunächst ein bisschen in die Geschichte eintauchen dieses Songs. Der Song ist schon sehr, sehr alt. Die Melodie, allerdings in leicht abgeänderter Form, geht sogar auf das Jahr 1784 zurück. Damals mit dem Titel Plaisir d'amour, eine französische Komposition von Jean-Paul Egide Martini. Der hatte dieses Lied komponiert zu einer Textvorlage, wo es eigentlich darum geht, dass eine Frau singt über einen Mann. Nun ja, das hat sich natürlich dann später bei Elvis Presley verändert. Damit aber noch nicht genug. Im Jahre 1859 nahm sich dieser doch sehr eingängigen und schönen Melodie der berühmte französische Komponist Hector Berlioz an und komponierte eine Orchesterfassung mit Gesang. Hugo Peretti, Luigi Creatore, George David Weiss waren schließlich die Autoren, die diese alte Melodie wieder aufgriffen und sie für einen Elvis-Song hernahmen, neu komponierten für den Soundtrack zum Film Blue Hawaii von 1961. Und damit sind wir bereits in der Elvis-Zeit angekommen. Am 23. März 1961 war Elvis Presley im RCA Recorders Studio in Hollywood zugegen, um Aufnahmen für den Soundtrack zu seinem erfolgreichsten Film Blue Hawaii zu machen, und darunter war die Ballade, die jetzt hieß I Can't Help Falling in Love. Später hat man dieses I weggelassen und der Song hieß dann nur noch Can't Help Falling in Love. Elvis hat an diesem 23. März 1961 insgesamt 29 Takes aufgenommen, wobei er noch länger für die Movie-Version brauchte als für die eigentliche Studio-Version. Die Movie-Version brauchte 23 Takes, der 23. war der Master. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you.
dann hat man noch 6 weitere Takes gemacht und der Take 29 schließlich wurde dann die berühmte Studioversion, wie wir sie alle kennen. Wise men say only fools rush in. Am 22. November 1961 erschien die Single zu Can't Help Falling in Love, gekoppelt mit Rocker Hula Baby als Rückseite. Während der Song in England und Südafrika unter anderem auf Platz 1 kam, reichte es in den USA tatsächlich nur für einen zweiten Platz in den Billboard Hot 100. In Deutschland kam der Song sogar nur auf einen 22. Platz. Wie erfolgreich der Song tatsächlich war, kann man daran sehen, dass er in United Kingdom, also im Vereinigten Königreich, insgesamt 2-mal Platin-Auszeichnung bekam, in den USA 1-mal Platin-Auszeichnung für 1 Million verkaufte Exemplare. Mittlerweile sind das natürlich viel, viel mehr und wenn man den Song eingibt bei den Streamingdiensten oder bei den Suchbegriffen, dann taucht dieser Song sehr, sehr oft auf, einer der bekanntesten Elvis-Songs. Übrigens auch ein beliebtes Hochzeitslied für Hochzeitspaare, wenn sie in Las Vegas heiraten, tritt oft ein Elvis-Imitator auf und gibt dort Can't Help Falling in Love zum Besten. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you, and truly privileged to pronounce you for the first time and forevermore. Husband and wife, Jeff, go ahead and kiss your bride. Congratulations, and the crowd goes wild here in Las Vegas, everybody. Kommen wir jetzt aber zur Frage, warum Elvis eigentlich diesen Song so oft live gesungen hat. 1139 Mal, wie viel auch immer. Warum ist es so? Das hat was mit dem Text des Songs zu tun. Elvis hat schon sehr frühzeitig begonnen, diesen Song als Schlusssong in seine Shows einzubauen. Bereits bei seinem ersten Live-Comeback-Engagement in Las Vegas 1969 war Can't Help Falling in Love der Schlusstitel. 1970 stellte Elvis sogar mit Can't Help Falling in Love wohl einen Rekord auf, der längste Schlussakkord eines Elvis-Konzerts mit insgesamt 14 Sekunden im Las Vegas International Hotel. (1971) schwankte Elvis mal während einiger Konzerte zwischen Can't Help Falling in Love und The Impossible Dream, aber er entschied sich letztlich doch für Can't Help Falling in Love und der Song blieb tatsächlich bis zum Jahr 1977 der Schlusssong in seinen Konzerten. Ja, besondere Live-Versionen von Can't Help Falling in Love möchte ich 2 erwähnen. Zum einen, am 10. Dezember 1975 erlaubte sich Elvis einen kleinen Scherz. Er kam auf die Bühne, eröffnete das Konzert wie immer mit CC Rider, um dann unmittelbar danach Can't Help Falling in Love anzustimmen. Die Band war total verunsichert, keiner wusste, was das jetzt soll und Elvis brach aber auch nicht ab, er sang die Version vollständig durch, allerdings in einer anderen Tonart und das machte auch die Musiker etwas verwirrt. Wir hören uns das mal an. But falling in love with you. Und er trieb diesen Scherz sogar noch auf die Spitze. Er ging nämlich dann am Ende von Can't Help Falling in Love tatsächlich von der Bühne, um dann aber wiederzukommen und das Konzert nochmal fortzusetzen und dann sogar Can't Help Falling in Love am Schluss noch einmal zu singen. Die wohl berühmteste Live-Fassung von Can't Help Falling in Love stammt aus der Aloha from Hawaii Show 1973. Sie ist deshalb so berühmt, weil Elvis sein Cape in das Publikum schmiss.
am Schluss von Can't Help Falling in Love. Man sieht noch, wie er hinten das Cape locker macht, um es dann ins Publikum zu werfen. Im Publikum saß ein gewisser Bruce Spinks. Er war sowas wie ein Sportjournalist, der schrieb Sportberichte und er war der Glückliche, der dieses Cape auffangen durfte, und er sagte in einem Interview dazu, ich musste mich nicht mal von meinem Stuhl erheben, das kam so auf mich zugeflogen, dass ich eigentlich nur die Hände nehmen musste es ergreifen. Er hat es später wieder zurückverkauft und mittlerweile ist dieses Cape in Graceland, wird dort ausgestellt, wird aber auch gelegentlich auf Tournee geschickt und man kann dieses Cape bestaunen, das wahrscheinlich berühmteste Cape der Musikgeschichte. Ja, Can't Help Falling in Love hat aber auch noch einen traurigen Anlass. Der letzte Live-Song, der jemals von Elvis gesungen wurde, am 26. Juni 1977 in der Market Square Arena in Indianapolis, Indiana. Die letzte Elvis-Show vor seinem Tod schloss mit Can't Help Falling in Love und das schauen wir uns mal an. Ja, liebe Freunde, ich danke euch wieder ganz herzlich für euer Interesse. Toll, dass ihr wieder mit dabei wart. Kleine Vorankündigung, ich gehe jetzt ein paar Tage in Urlaub, aber keine Angst, in Elvis Veritas wird keinen Urlaub machen. Es wird 2 kurze Videos geben an den nächsten beiden Sonntagen und danach werden wir wieder einsteigen mit einem Review zu Elvis Memphis. Bis dahin bleibe ich ciao und servus, euer Gerd, long live the King. Elvis has left the building. Thank you and good night.